Seit mittlerweile über einem Jahr benutze ich in meinem Uni-Alltag das iPad Pro mit dem Apple Pencil als primäres Gerät für Mitschriften, Skripte und sonstige Aufgaben. In diesem Erfahrungsbericht möchte ich euch zeigen, wie gut das bei mir funktioniert, aber auch, wo es noch Probleme gibt. Viel Spaß! Doch worin bestand meine Zielsetzung? Zum einen wollte ich weniger in meinem Rucksack mitschleppen. Statt Bücher, Blöcke und Skripte nur noch das iPad und trotzdem mit nur wenigen Klicks immer auf alle meine Dokumente zugreifen zu können. Zum anderen wollte ich die Vorteile eines digitalen Notizblocks, wie zum Beispiel der umfangreichen Bearbeitung und übersichtlichen Speicherung nutzen, um am Semesterende auch noch die Mitschriften der ersten Vorlesung zu finden. Zusätzlich sollten dann alle Daten automatisch auf all meinen Geräten von Windows über Mac als auch Android und iOS synchronisiert werden, sodass man jederzeit geräteunabhängig darauf zugreifen kann. Kurz gesagt, also ein komplett papierloser Workflow. Doch warum benutzt du dann ein iPad und nicht etwa ein Surface-Gerät mit vollwertigem Windows-Betriebssystem, so wie es auch viele meiner Kommilitonen machen? Naja, kurz gesagt, weil das iPad so extrem gut und flüssig funktioniert. Und glaub mir, ich werde jeden Tag aufs Neue darin bestätigt. Es bietet einfach mehr nützliche Tablet-Funktionen und macht dabei auch noch, und das ist doch wichtig, viel Spaß. Zudem ist es günstiger als beispielsweise ein Surface Pro 4, dünner und hochwertiger verarbeitet, hat den besten Bildschirm seiner Klasse, gute Lautsprecher und eine Akkulaufzeit, die jedem Windows-Rechner überlegen ist. Ich möchte aber auch klarstellen, dass ein Tablet für mich kein Laptop-Ersatz darstellt. Deswegen benutze ich das optional erhältliche Tastaturcover auch nicht. Versucht man alle Funktionen eines vollwertigen Desktop-Betriebssystems in ein Tablet zu packen, zerstört man damit die User Experience, da das System für die Bedienbarkeit zu aufgeblasen und nicht genug angepasst ist. Windows. Apple geht einen anderen Weg und benutzt das vom iPhone stammende und für Touch entwickelte iOS-Betriebssystem. Diese Anpassung von Hard- und Software führt zu einem Bedienungserlebnis, was einen direkt begeistert. Seit iOS 11 gibt es viele Systemfunktionen wie Multitasking und Drag and Drop, die die Arbeitsfähigkeit auf dem Tablet enorm steigert. Zudem gibt es inzwischen zahlreiche hochwertige Apps, die sinnvoll in ihrem Funktionsumfang an das Tablet-Layout und den Stift angepasst sind. Ach ja, der 109 € teure Apple Pencil ist optional und wird für handschriftliche Notizen natürlich zwingend benötigt. Er funktioniert jetzt sogar mit den günstigen Nicht-Pro-iPads ab der 6. Generation. Und obwohl die Verzögerung, Genauigkeit und Empfindlichkeit auf einem extrem guten Niveau sind, gibt es einige Kritikpunkte. Die Akkulaufzeit ist mit 3 bis 5 Tagen einfach zu wenig. Und ja, man kann ihn extrem schnell wieder am Tablet, so merkwürdig wie das auch aussieht, hier aufladen. Es nervt aber. Die Konkurrenz kommt mit einer Batterie fast ein Jahr aus. Zudem hat es Apple nicht hinbekommen, eine Befestigung für den Transport am Tablet zu entwerfen. So muss man den Stift immer lose mitführen und hat die Sorge, dass man ihn verliert. Come on, selbst Microsoft hat da eine bessere Lösung. Für Vielschreiber ist der Pencil auch nicht sonderlich ergonomisch. Doch mit meinen Zubehörteilen erhöht sich die Griffigkeit und helfen dabei, die Einzelteile wie Ladekappe und Ladeadapter nicht zu verlieren. Bei Interesse, den Link findet ihr in der Videobeschreibung. Auch muss gesagt werden, dass Schreiben auf Glas etwas Übung braucht, da es ein ganz anderes Schreibgefühl ist und auch nicht jedem zusagt. Kommen wir nun zu den Apps, die ich auf dem iPad verwende, und für uns ist natürlich das Wichtigste ein Programm zum handschriftlichen Mitschreiben, und dieses sollte auch schon ein bisschen mehr können als beispielsweise die Standard-Notizen-App von Apple. Das Angebot im App Store ist auch wirklich riesengroß, von OneNote über GoodNotes, NoteShelf. Viele habe ich ausprobiert, alle konnten leider meinen Anforderungen in unterschiedlichster Weise nicht erfüllen, insbesondere weil ich mir natürlich auch das Ziel gesetzt habe, alle Notizen zu synchronisieren, sodass ich auf all meinen Geräten davon jederzeit zugreifen kann. Ich weiß, dass viele Leute auch erstmal denken, das meiste könnte man erstmal mittippen und kaufen sich dann insbesondere auch erstmal einen Laptop fürs Studium. Doch gerade in Fächern wie Mathematik, Physik oder auch technische Mechanik wird dann schnell klar, dass man mit den Tippen nicht weiterkommt und greifen dann wieder schnell zu einem College-Block zurück. Deswegen brauche ich eine leistungsstarke Notizen-App, die mir aber auch noch einen gewissen Mehrwert bieten soll gegenüber einem klassischen College-Block, wie zum Beispiel einer Audioaufzeichnung während des Schreibens. Und da ist meine Wahl auf das Programm Notability gestoßen. Diese App schafft den Spagat zwischen Funktionalität und einem minimalistischen Design am besten. Neben umfangreichen Einstellungsmöglichkeiten der Oberfläche, es gibt sogar einen Dark Mode, Blattvorlagen und Ordnerstrukturen, behauptet sich die App durch viele nützliche Funktionen beim Schreiben. Ohne zu ausführlich auf die App eingehen zu wollen, möchte ich euch kurz die nützlichsten Funktionen vorstellen.
Der Stift kann natürlich in Farbe und Dicke angepasst werden. Dabei ist das geglättete Schreibbild und die extrem geringe Verzögerung mit Abstand das Beste unter den getesteten Apps. Bei OneNote zum Beispiel habe ich den Eindruck, als wollte man die Performance des Pencils absichtlich drosseln. Nützlich zum Zeichnen ist die Funktion, gerade Linien zu ziehen. Dabei bleibt man kurz mit dem Pencil stehen und fährt dann weiter. Sehr umfangreich ist das Lasso-Tool. Hiermit können ganze Zeichnungen, Bereiche oder auch Sätze verschoben, kopiert, im Stil angepasst oder vergrößert und verkleinert werden. Auch kann hiermit die Handschrift in Text umgewandelt werden und man benötigt dafür nicht einmal eine Internetverbindung. Natürlich ist klar, dass man dafür auch deutlich schreiben muss oder am besten in Druckbuchstaben. Es funktioniert in der Regel aber ziemlich gut. Meine Lieblingsfunktion ist aber das synchrone Aufnehmen von Audio während dem Schreiben. So kann man im Nachhinein durch Tippen auf die Textstelle das zu dem Zeitpunkt Gesprochene noch einmal anhören. Ihr schreibt oder den verlässt und ihr könnt dann Hallo YouTube, das. Natürlich unterstützt die App im Gegensatz zu OneNote auch iOS-Funktionen wie Drag and Drop. Es ist auch möglich, 2 Notizen nebeneinander in der App darzustellen. Diese Funktion fehlen vielen Apps und funktioniert hier sogar im Splitscreen-Modus. So ist es möglich, sich die Mitschriften der Vorlesung auch in der Übung anzugucken. Es können auch PDF-Dateien importiert und bearbeitet werden. Leider hat Notability aber auch ein paar Probleme, denn so wie jede App, die intern eigentlich ein anderes Dateiformat benutzt und dieses für den PDF-Upload nach Google Drive, Dropbox oder auch iCloud umkonvertiert, funktioniert das nur einseitig. Das heißt, erstellt oder bearbeitet ihr auf dem iPad ein Dokument, wird dieses natürlich automatisch hochgeladen und ihr könnt es zum Beispiel an eurem Rechner auch anschauen. Kommt ihr allerdings auf die Idee, am Rechner dann wieder Änderungen an dem Dokument vorzunehmen, wird das leider wieder nicht mehr zurück auf das iPad geladen. Bei handschriftlichen Notizen war das jetzt gar nicht so schlimm, diese kann ich mangels Stift nur am iPad vernünftig bearbeiten und deswegen hat mich das nicht groß gestört. Wo es mich allerdings stark gestört hat, sind beispielsweise meine Skripte und Formelsammlung. Diese möchte ich auch mal am PC bearbeiten, mir ein paar Anmerkungen machen oder sowas und da möchte ich natürlich auf jedem Gerät dieselbe Version vorfinden. Da das leider mit Notability so einfach nicht funktioniert, habe ich mir dafür eine andere App gesucht, PDF Expert Pro. Dieser nicht gerade günstige PDF-Editor beherrscht neben den Bearbeitungstools aber eine solche vollwertige Synchronisation und kann sogar ganze Ordner eures Cloud-Speichers offline zur Verfügung stellen. Mit dieser Aufteilung zwischen rein handschriftlichen Notizen in Notability, also dem klassischen College-Block-Ersatz, sowie der PDF-Bearbeitung und Synchronisierung von Skripten in PDF Expert ergibt sich eine übersichtliche Aufteilung und ich kann von jedem Gerät auf die Daten aus meinem Studium zugreifen und diese durchsuchen. Doch leider stößt man mit dem papierlosen Arbeiten dann doch auf einige Probleme. So werden beispielsweise gar nicht alle Lernunterlagen online als PDF zur Verfügung gestellt, sondern lediglich in Copyshops zum Kauf angeboten oder in den Übungen bereitgestellt. Diese könnte man jetzt auch umständlich einscannen, macht aber in den meisten Fällen einfach keinen Sinn, da es zu lange dauert. Zum anderen sind alle Dateien, die auf den Uniservern angeboten werden, mit einem Kopier- und Schreibschutz versehen. Das führt dazu, dass man erstmal umständlich mit Programmen wie zum Beispiel Convert to PDF oder anderen, ich verlinke euch die auch einfach mal unten, diesen Schutz erstmal umgehen muss, damit man mit allen Apps problemlos darauf zugreifen kann und diese bearbeiten kann. Klar ist natürlich auch, dass alle Dokumente, die man hinterher in der Klausur verwenden möchte, natürlich nur in ausgedruckter Form mitgenommen werden dürfen. Und dann macht es manchmal leider auch mehr Sinn, sich einfach so ein Skript vorher im Copyshop zu kaufen und im Unterricht dann immer damit zu arbeiten, anstatt hinterher die ganzen PDFs aus dem iPad wieder auszudrucken. Die Qual der Wahl hat man auch bei den Gerätegrößen. Das 12,9 Zoll Modell bietet natürlich viel mehr Platz bei der Nutzung von 2 Apps oder Notizen im Splitscreen View. Und man kann angenehm im Hochkantformat mitschreiben, ohne dass die Zeilen zu klein sind. Ich benutze aber die kleine 10,5 Zoll Ausführung und bin sehr zufrieden, da ich durch die geringen Abmaße mobiler bin, was dazu führt, dass ich das Tablet auch oft mit dabei habe und für ganz andere Dinge im Alltag benutzen kann. Wenn mir der Platz beim Lernen zu klein wird, benutze ich in solchen Situationen meinen Laptop oder einfach die Aufgabenblätter, um nicht ständig zu wechseln oder im Splitscreen View zu arbeiten. Mein Fazit: Mir bietet das iPad Pro im Uni-Alltag einen enormen Nutzen und ist für meine Anwendungen auch das ideale Gerät. Dass die einfachen iPads ab der 6. Generation nun auch den Pencil unterstützen, macht deutlich, wie Apple versucht, das iPad im Bildungsbereich zu platzieren. Wenn man sich auf den dafür vorgesehenen Anwendungsfall einlässt und durch die baldige Vorstellung eines fast randlosen iPads wird die Vorreiterstellung von Apple im Tabletmarkt in der Zukunft noch viel deutlicher. Wenn euch mein Video gefallen hat, dann lasst doch gerne Feedback via Like-Button oder unten in den Kommentaren da. Und wenn ihr noch mehr Videos von mir über Technik, Drohnen, aber auch Elektroautos sehen wollt, dann abonniert doch gerne diesen Kanal.
Die Links zu den Tablet, aber auch Zubehörteilen findet ihr natürlich unten in der Videobeschreibung. Dabei lohnt sich das für Studenten noch ganz besonders, schaut also mal unten vorbei. Und damit, das war's. Vielen Dank fürs freundliche Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao!